Bismillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah. Hajar sprach nicht mehr. Hajar setzte sich und wollte ihren Jungen stillen und von den Datteln essen und von dem Wasser trinken. Nun ist Sayyidina Ismail a.s. am Schreien und am Weinen. Ismail a.s. hatte Hunger und er schlug auf den Boden mit seinen Füßen und er weinte so, als ob er sterben würde. Ab diesem Zeitpunkt konnte Hajar nicht mehr rumsitzen, obwohl es nichts gab, was sie hätte tun können. Wohin sollte sie gehen? Sie konnte aber nicht tatenlos zusehen, wie ihr Sohn vor ihr stirbt. Sie musste etwas tun. Sie ging auf einen Berg, der nicht allzu weit weg war. Sie bestieg diesen Berg und der Berg war As-Safa. Und sie schaute von der Bergspitze, ob sie jemanden sehen konnte. Sie sah aber niemanden und sie ging den Berg hinunter und rannte durch das Tal und dann bestieg sie einen anderen Berg und dieser Berg hieß Al-Marwa. Und sie schaute erneut von ganz oben, ob da jemand ist. Und sie ging hinunter und rannte wieder durch das Tal, bestieg As-Safa erneut und das ging dann so weiter 7 Mal. Wenn sie zu dem Zeitpunkt gewusst hätte, dass die Umma heute Millionen und Abermillionen von ihnen ihrer Spur folgen würden und ihrer Sunna, ihren Weg folgen würden, würde sie diesen Trip mit einem riesigen Lächeln machen. Als sie auf der Bergspitze von Al-Marwa war, und das war das Ende der 7. Besteigung, hörte sie eine Stimme. Sie sagte dann: Wenn du helfen kannst, so bin ich in der Lage, dich zu hören. Wo bist du? Dann schaute sie sich um und sah die Stelle, auf der Ismail a.s. lag, das hilflose Kind, das weinende Kind. Sie sah dort einen Engel, den Anführer der Engel, Jibril a.s., herabgesandt speziell auf diesem Punkt. Und der Engel hob die Erde mit seinem Flügel oder seinem Fuß, bis das Wasser vom Boden kam. Sie kam dann runter und als das Wasser floss, durch den Willen Allahs, Sayyidatna Hajar intervenierte, indem sie sagte: Sam, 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 und sie machte eine Art Pool. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sagte, hätte Hajar die Quelle gelassen, hätte sie nichts gemacht, so wäre ein fließender Fluss entstanden. Aber sie intervenierte. Nun hatte Sayyidatna Hajar Wasser, aber sie hatte kein Essen und sie hatte keine Kompanie. Es gab ein Volk namens Jurhum, ein arabisches Volk, Beduinen. Sie reisten in der Gegend umher. Sie sahen am Himmel jede Menge Vögel. Vögel in der Wüste bedeuten Wasser. Sie sagten: Wir wissen, dass es dort kein Wasser gibt. Was machen diese Vögel dort? Sie schickten also einen oder 2 Männer, um zu ermitteln. Sie kamen zurück mit der Nachricht, dass es dort Wasser inmitten der Wüste gibt. Sie kamen an und fanden die Frau Hajar und ihren Jungen Ismail vor. Sie fragten eine seltsame Frage und bekamen eine seltsame Antwort. Die Frage war: Erlaubst du uns, dass wir hier Rast machen? Was ist daran seltsam? Es ist eine Gruppe Männer, Kämpfer, und sie bitten eine wehrlose Frau um Erlaubnis, aber sie waren sehr nobel und sie bekamen auch eine seltsame Antwort. Sie sagte: Ja, aber ihr habt kein Recht bezüglich des Wassers. Das gehört mir. Und was ist so seltsam an dieser Antwort? Sie ist in keiner Position, um zu verhandeln, aber sie akzeptierten es und sagten: Ja, wir sind uns einig. Und das ist der Anfang der Besiedlung von dem Volk Jurhum. Sie zogen Ismail a.s. groß und brachten ihm die arabische Sprache bei. Sie liebten ihn so sehr, dass sie ihm sogar eine ihrer Töchter zur Frau gaben. Und in der Zwischenzeit machte Ibrahim a.s. einige Besuche. Ibrahim a.s. war durchgehend auf der Reise. Er besuchte Mekka und er kam zum Haus von Ismail. Die Frau von Ismail öffnete die Tür. Ibrahim a.s. sagte: Wo ist dein Mann? Sie sagte: Er ist nicht hier. Also fragte Ibrahim: Wie sind eure Lebensverhältnisse? Sie sagte: Miserabel, und sie beschwerte sich. Ibrahim a.s. sagte dann: Er sagte ihr nicht, wer er ist. Er sagte: Richte ihm meinen Salam aus und sag ihm, dass er seine Türschwelle wechseln soll. Ismail kam nach Hause und Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sagte, als ob er gespürt hat, dass sein Vater dort ist. Ismail fragte seine Frau:
ist irgendjemand gekommen, hat uns irgendjemand besucht? Sie sagte, ja, ein alter Mann kam und er hat nach dir gefragt. Und er sagte, ich soll dir den Salam ausrichten. Und ich soll dir sagen, dass du deine Türschwelle wechseln sollst. Ismail a.s. sagte, das ist mein Vater gewesen und er befahl mir, mich von dir zu trennen. Du bist die Türschwelle, die er gemeint hat. So gehe nach Hause. Und er trennte sich von ihr. Die Leute von Jurhum liebten Ismail so sehr, dass sie ihm erneut eine Frau gaben. Ibrahim a.s. kam eine Zeit später erneut. Er klopfte an die Tür und Ismail war erneut nicht da. Er fragte dieselben Fragen der Frau von Ismail. Wie sind eure Lebensumstände? Sie sagte Alhamdulillah, das beste Leben, und sie preiste den Lebensstil, den sie führen. Eine dankbare und zufriedene Frau, die sich nicht über alles beschwert und ständig jammert. Sie war glücklich und zufrieden, eine rechtschaffene Frau. Ibrahim wollte mehr Details erfahren. Er fragte, welches Essen isst ihr? Sie antwortete Fleisch. Was trinkt ihr? Wasser. Das ist alles, was sie hatten, Fleisch und Wasser. Also machte Ibrahim a.s. Dua für sie und sagte, O Allah, gib ihnen Segen in ihrem Essen. Und dann sagte er, wenn dein Mann zurückkommt, richte ihm meinen Salam aus und sag ihm, er soll die Türschwelle behalten. Ismail kam und fragte, hat uns jemand besucht? Sie sagte, ja, ein älterer Mann war hier und richtet dir den Salam aus und er sagt, du sollst die Türschwelle behalten. Er sagte, das war mein Vater und du bist die Türschwelle und mein Vater sagt mir, ich soll dich behalten. Und Ismail a.s. wuchs auf, entfernt von seinem Vater, in Mekka. Allah subhanahu wa ta'ala prüfte Ibrahim ein zweites Mal. Neben den Prüfungen von Ibrahim sind unsere Prüfungen ein Witz. Aber schaut, wie dieser edle Gesandte diese Prüfungen aushält, ohne sich auch nur minimal zu beschweren. Allah subhanahu wa ta'ala offenbarte Ibrahim in seinem Traum einen Befehl. Er sah diesen Traum ein zweites und ein drittes Mal, dass er seinen einzigen Sohn, den er zu diesem Zeitpunkt hatte, opfern sollte. Er sollte Ismail a.s. opfern. Er ging zu Ismail, ich sah in meinem Traum, dass ich dich opferte. Was tat Ismail a.s.? O mein Sohn, ich sehe im Traum, dass ich dich schlachte. Nun schau, was meinst du dazu? Er sagte, O mein Vater, tu, wie dir befohlen wird. Du sollst mich, so Allah will, unter den Geduldigen finden. Das ist ein wahres Herz von einem, der Allah liebt und ihm gehorcht. Ibrahim schaute nach einem geeigneten Platz, um seinen Sohn zu opfern. Und sein Sohn folgte seinem Vater. In diesem Moment kam Iblis und versuchte, Ibrahim vom Weg zu bringen. Er flüsterte Ibrahim ein, O Ibrahim, willst du deinen Sohn opfern? Dann nahm Ibrahim einen Stein und steinigte ihn. Er kam dann zu Ismail und er versuchte ihn davon abzubringen, seinen Vater zu folgen. Dann fing Ismail auch an, Iblis zu bewerfen mit Steinen. Dann kam er zu beiden und beide bewarfen ihn mit Steinen. Dann kamen sie zu einem großen Fels. Ismail legte sich auf diesen Fels, damit Ibrahim a.s. ihn opfern kann. Gesicht nach oben. Sein Sohn sagte zu Ibrahim, O mein Vater, lass mich mein Gesicht in die andere Richtung wenden, nicht, dass du Mitleid bekommst und den Befehl doch nicht ausführst. Er platzierte das Messer an seinen Nacken und auf einmal durch den Willen Allahs, subhanahu wa ta'ala, das Messer verweigerte das Schneiden. Schneid fester. Vielleicht ist da nicht genug Druck hinter. Sie waren verwirrt und Allah subhanahu wa ta'ala sagte, O Ibrahim, du hast bereits das Traumgesicht erfüllt. So belohnen wir die, die Gutes tun. Wahrlich, das ist offenkundig eine schwere Prüfung. Und wir lösten ihn durch einen Schlachter aus. Allah subhanahu wa ta'ala sandte vom Himmel einen Schaf mit großen Augen und großen Hörnern, dicke Wolle, es war sehr weiß, voller Fleisch, große Schultern. Nach diesem Ereignis sagte Allah subhanahu wa ta'ala, und wir bewahrten seinen Namen unter den künftigen Geschlechtern. Friede sei auf Ibrahim. Er gehört zu unseren gläubigen Dienern. Millionen und Abermillionen Gläubige aus aller Welt, die ganze Zeit hindurch, 5-mal am Tag und noch mehr. Sie fragen Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahim und seiner Familie Frieden zu gewähren. Und was passierte hiernach? Der Engel kam eines Tages zu Ibrahim a.s. Mikael, Jibril
Andere Überlieferungen erwähnen noch Israfil in der Gestalt von Menschen. Und sie kamen zu Ibrahim a.s. und er war in Palästina und sie sagten zu Ibrahim, Assalamu alaikum. Er erwiderte den Salam. Ibrahim hieß sie in seinem Haus willkommen. Und die Zweifel kamen in Ibrahims Herz. Wer sind diese Leute? Ibrahim ging dann und schlachtete eine junge oder kleine Ziege und er gab ihnen das Essen. Und Ibrahim a.s. setzte sich, um zu essen. Er sitzt und Ibrahim a.s. sah, dass sie nicht essen. Sie waren nicht daran interessiert zu essen. Ibrahim a.s. bekam Angst. Als die Engel sahen, dass Ibrahim anfing Angst zu bekommen, sagten sie, fürchte dich nicht vor uns, wir sind die Gesandten deines Herrn, wir kamen zu dir aufgrund einer Mission, aufgrund der guten Nachricht eines klugen, eines weisen Jungen. Wer hörte zu? Seine Frau Sarah. Sarah war zu diesem Zeitpunkt 90 Jahre alt. Und als sie jung war, bekam sie keine Kinder. Wie soll sie nun mit 90 ein Kind bekommen? Ibrahim war zu diesem Zeitpunkt 120 Jahre alt. O Sarah, du bist 90 Jahre alt? Gut, wir haben eine gute Nachricht für dich. Du wirst schwanger. Sie sagte, was? Und sie begann ihr Gesicht zu berühren. Ich werde ein Kind gebären, obwohl ich eine alte Frau bin? Und mein Mann ist noch älter als ich? Wie ist das möglich? Sie sagte, das ist großartig. Du bist darüber erstaunt? Nun, wir haben noch eine weitere gute Nachricht für dich. Du wirst nicht nur schwanger und Ishaq zur Welt bringen, sondern du wirst sogar noch so lange leben, dass du den Sohn von Ishaq sehen wirst. Wer war der Sohn von Ishaq? Jaqub. Und das alles, warum? Wegen der Aufopferung für Allah subhanahu wa ta'ala und wegen der Barmherzigkeit Allahs und aufgrund den Segnungen Allahs auf Ibrahim und seiner Familie. Und die Tage vergingen. Und es kam ein erneuter Befehl von Allah subhanahu wa ta'ala in der Ära, wo kaum einer mehr La ilaha illallah sagte. Allah subhanahu wa ta'ala befahl Ibrahim, ein Haus zu bauen, als Symbol der Einheit des allmächtigen Gottes. Und Ibrahim ging in das Tal Mekka und er sah seinen Sohn Ismail a.s. und er sagte zu Ismail, O mein Sohn, Allah hat mir etwas angeordnet. Wirst du mir helfen? Ismail sagte, ja, ich werde dir helfen. Allah subhanahu wa ta'ala sandte einen Engel, der Ibrahim a.s. den Platz zeigte, wo Ibrahim die Kaaba bauen soll. Und sie begannen die Kaaba zu bauen. Ibrahim a.s. legte das Fundament der Kaaba und Ismail setzte die Ziegelsteine zusammen. Er sammelte die Steine und kam zu seinem Vater und Ibrahim a.s. legte die Steine hinunter, bis es zu hoch wurde. Es wurde zu hoch für ihn, da fragte er seinen Sohn nach einem hohen Stein, auf den er stehen konnte. Und Ismail brachte ihm diesen Stein und Ibrahim stand auf diesem Stein, barfuß, und von dem langen Stehen gravierte sich sein Fußabdruck in diesen Stein ein. Und während dem Bau machten sie Dua. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, und gedenkt, als Ibrahim die Grundmauern des Hauses errichtete, zusammen mit Ismail, da beteten sie, unser Herr, nimm es von uns an, du bist ja der Allhörende und Allwissende. Unser Herr, mache uns dir ergeben und von unserer Nachkommenschaft eine dir ergebene Gemeinschaft und zeige uns unsere Riten und nimm unsere Reue an, du bist ja der Reue annehmende und Barmherzige. Unser Herr, schicke zu ihnen einen Gesandten von ihnen. Allah subhanahu wa ta'ala akzeptierte die Dua von Ibrahim und Allah subhanahu wa ta'ala sandte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nun, die Kaaba wurde gebaut und jede Ecke der Kaaba, 4 Ecken, sie sehen alle gleich aus. Ibrahim sagte dann zu seinem Sohn Ismail, O Ismail, geh und finde mir einen Stein, der sich unterscheidet von all den anderen Steinen, die du siehst, und lege sie in die Ecke, welches diese Ecke damit auszeichnet, dass sie der Anfang der Kaaba ist. Ismail ging und dann kam er zurück und er sah seinen Vater einen weißen Stein tragen. So sagte er, O Vater, wo hast du diesen Stein? Wo hast du diesen weißen Stein? Er sagte, ich habe ihn von dem einen, der nicht müde wird. Jibril brachte ihn mir vom Himmel. Die Kaaba ist nun fertig. Allah subhanahu wa ta'ala sagte zu Ibrahim, die Kaaba ist nun gebaut, so rufe die Menschen, dass sie kommen und die Kaaba besuchen. Ibrahim schaute sich um. Wer ist da? Wer kommt? Hier ist weit und breit niemand. Also sagte er, O Allah,
wen erreicht meine Stimme? So sagte Allah subhanahu wa ta'ala zu Ibrahim: O Ibrahim, du tust deinen Teil und das, was ich dir befohlen habe, und überlasse den Rest mir. Wir tun den Rest. Ibrahim rief: O Leute aus aller Welt, Allah hat ein Haus gebaut und er befiehlt euch zu kommen und die Pilgerfahrt zu vollziehen, so kommt und vollzieht die Pilgerfahrt. Allah subhanahu wa ta'ala ließ die Stimme von Ibrahim überall ankommen. Sie erreichte jeden. Bis zum heutigen Tag praktizieren sie die Pilgerfahrt aufgrund des Rufs von Ibrahim a.s. Millionen. Und Ibrahim a.s. lebte den Rest seines Lebens in Palästina und Allah subhanahu wa ta'ala nahm die Seele von Ibrahim a.s. in Palästina und Ibrahim a.s. starb in einem Alter von 175 Jahren. Und er wurde von seinen beiden Söhnen begraben, Ismail und Ishaq, sallallahu ala Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala gab Ibrahim a.s. die Frohbotschaft von Ishaq und Jakob. Und wir verkünden ihm Ishaq als einen Propheten von den Rechtschaffenen. Ishaq hatte ebenfalls einen rechtschaffenen und kenntnisreichen Sohn. Sein Name war Sayyidina Yaqub. Yaqub a.s. hatte einen Zweitnamen, Israel. Wenn wir also Bani Israel sagen, die Kinder Israels, dann sprechen wir von den Söhnen Jaqubs. Und wenn wir über die 12 Stämme sprechen, dann sprechen wir von den Nachfahren der 12 Söhne Jaqubs. Jaqub a.s. hatte 12 Söhne. Der beste von ihnen ist Yusuf a.s.